السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias a.s.w. hat an einer Stelle über die Opferbereitschaft der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad s.a.w. über ihren Rang und über die Gunsterweisungen Gottes an diese Gefährten geschrieben. Hazrat Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu hat all sein Hab und Gut auf dem Wege Allahs gespendet und nichts für sich gelassen. Doch was gab Allah ihm zurück? Er machte ihn zum König von ganz Arabien und durch ihn wurde der Islam wiederbelebt und Arabien, welches vom Glauben abfiel, kam wieder zum Islam zurück. Deren Aufrichtigkeit und Treue ist ein Vorbild für alle Muslime. Das Leben der Gefährten war ein Leben, welches auch für andere Propheten ein Vorbild war. Dann sagt der verheißene Messias a.s., solange der Mensch sich nicht verabschiedet von seinen eigenen Wünschen und den egoistischen Zielen und zu Gott kommt, kann er nichts erreichen, sondern bleibt in Gefahr, wenn er sich von all seinen Begierden und egoistischen Trieben befreit und mit reinem Herzen zu Gott kommt, dann gewährt Gott ihm einiges und Allah kümmert sich selbst um ihn. Aber die Bedingung lautet, dass der Mensch bereit sei zu sterben und bereit sei, auf seinem Wege Leid zu ertragen. Schaut, die Welt ist vergänglich. Keiner bleibt hier für die Ewigkeit, aber nur jener kann von den Dingen dieser Welt kosten, der alles für Gott opfert. Derjenige, der Gott näher kommt, ist jemand, für den Gott auch in der Welt Ehre gewährt. Das ist die Ehre, für die die weltlichen Menschen tausendfach versuchen, Titel zu bekommen oder irgendeine Form der Ehre zu bekommen oder eine Form des Stuhls am Hofe des Königs zu bekommen und ihr Name soll darin geschrieben werden. Aber nur jener bekommt Ehre auf der Welt und die Herzen lobpreisen die Herrlichkeit nur jenes Menschen,
der bereit ist, alles für Gott herzugeben und zu opfern. Nicht nur bereit ist, sondern tatsächlich alles hergibt. Das ist das Ziel. Die Menschen, die alles für Gott hergegeben haben, bekommen alles. Als der verheißene Messias al-Islam in dieser Sitzung war und diese Dinge sprach, das heißt in einer Überlieferung, dass der verheißene Messias al-Islam auch sagte, dass die weltlichen Herrschaften, schaut in der Welt, wenn ihr irgendetwas gebt für die weltlichen Herrschaften, dann bekommt ihr einen Lohn von denen. Wer aber für Gott alles hergibt, meint ihr etwa, dass Gott ihm keinen Lohn gewähren wird? Diese Menschen sterben nicht, solange sie nicht mehr bekommen haben, was sie für Gott gespendet haben. Allah möchte nicht Schulden auf sich nehmen. Aber wie bedauernswert ist es, dass es nur wenige gibt, die daran glauben und die über die Realität Bescheid wissen. Diese Treue und Aufrichtigkeit, diese Vorbilder sehen wir mit solch einer Herrlichkeit erfüllt, dass wir voller Erstaunen sind. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat durch seine heilige Kraft nicht nur die Liebe der Gefährten verändert, die Richtung der Liebe der Gefährten verändert, nämlich von der Welt zu Gott, sondern hat noch mehr den Maßstab dieser Liebe so sehr in die Höhe schnellen lassen, wie wir es vorher nicht kennen und kein Beispiel gesehen haben. Der verheißene Messias ﷺ hat über diese Höhe auf eine sehr wunderschöne Art und Weise gesprochen und gesagt, dass ihre Form der Liebe und ihre Opferbereitschaft nicht einmal vergleichbar ist mit der Opferbereitschaft vergangener Propheten. Und was die Anhänger der Propheten angeht, so kann man sie überhaupt nicht vergleichen mit dem Rang der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diese Gefährten waren frei von jeglicher Art von egoistischen Trieben. Sie waren frei davon und nur aufrichtig haben sie sich Gott gewidmet und wollten nur das Wohlgefallen Allahs und haben so ihr Leben verbracht. Wenn das der Fall ist, dann gewährt Allah den Menschen und gewährt ihnen sehr viel. Und wir sehen in dem Leben der Gefährten genau dies wieder. Ich möchte einige Beispiele aus dem Leben der Gefährten präsentieren, wie sie ihr Ego für Gott hergegeben hatten, welches Beispiel sie an den Tag gelegt haben. Hazrat Abad bin Bashar war ein Ansari-Gefährte. In der Jugend, im Alter von 35 Jahren, verstarb er den Märtyrertod. Über seinen Gottesdienst und seine Rezitation aus dem Heiligen Koran berichtet Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha. Einmal in der Nacht wachte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zum Tahajjud auf und er hörte, wie aus der Moschee jemand den Koran rezitierte. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pflegte immer sehr früh aufzustehen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Ist das Abad, den ich höre? Hazrat Aisha radiallahu ta'ala anha sagt, ich antwortete: Es scheint Abad zu sein. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam betete für ihn und sagte: O Allah, sei barmherzig mit Abad. Wie glückselig waren diese Menschen, die in ihren nächtlichen Gebeten und der Rezitation des heiligen Koran versunken waren und so
die Gebete des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam direkt entgegennahmen. Und sie versuchten Gott durch die nächtlichen Gottesdienste zufriedenzustellen und seine Barmherzigkeit zu erlangen. Hazrat Abad wurde aufgrund von einem Traum, hatte er die Überzeugung, dass er den Märtyrertod sterben wird. Hazrat Abu Sa'id Khudri sagt, dass einmal Hazrat Abad zu ihm sagte: Ich habe geträumt, dass der Himmel geplatzt sei und ich darin bin und er wieder zusammengekommen ist, so wie er vorher war. Durch diesen Traum, sagte er, bin ich überzeugt, dass Gott mir den Rang des Märtyrertods geben wird. In der Schlacht von Yamama ging dieser Traum in Erfüllung. Er kämpfte mutig und verstarb den Märtyrertod. Die Feinde, mit denen er kämpfte, besiegte der Trupp der Muslime. Hazrat Abu Sa'id sagt, nach dem Krieg war sein Gesicht aufgrund der Wunden durch die Schwerter so sehr verkümmert, dass man ihn nicht erkennen konnte. Man erkannte ihn aufgrund eines Muttermals. Dann lernen wir über einen weiteren Sahabi in der Geschichte. Er hieß Aram bin Malan. Dieser junge Mann lehrte anderen den heiligen Koran und leistete Dienst an die armen Gefährten. Als die Delegation von Bani Amir den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bat, jemanden zu schicken, der Tabligh macht, damit wir über den Islam lernen und wir den Islam annehmen. Sie hatten aber eine böse Absicht, aber stellten diese Bitte. Denen konnte man nicht vertrauen. Deswegen sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Ich spüre Gefahr von euch. Vielleicht möchtet ihr uns Schaden zufügen, wenn ich jemanden schicke. Und das Oberhaupt von ihnen sagte, er hörte zu, aber wurde nicht Muslim und sagte: Ich übernehme die Verantwortung. Ich bin verantwortlich dafür, dass alle geschützt bleiben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schickte zu Bani Amir eine Delegation. Alam bin Marhan wurde zum Amir ernannt. Als diese Delegation dort ankam, hatte Hazrat Aram bin Alam ein Zweifel, dass irgendetwas nicht stimmt dort, weil die Absicht dieser Menschen, zu denen sie dorthin gingen, nicht gut war. Und er sagte zu seinen Freunden: Wir müssen vorsichtig sein und wir sollten nicht zusammen dahin gehen, denn wenn wir gemeinsam dahin gehen und umzingelt werden, dann werden sie uns Schaden zufügen. Deswegen bleibt alle hier. Ich und ein weiterer Freund gehen dorthin. Wenn sie uns gut behandeln, dann sollt auch ihr kommen. Aber wenn sie uns Schaden zufügen, dann sollt ihr entscheiden, gemäß der Situation, was ihr tun wollt. Ob ihr zurückgeht oder ob ihr dort bleibt oder ob ihr mit ihnen kämpft. Als Haram bin Malhan und seine Freunde zu ihnen gingen, machte ein Bani Amir ein Zeichen und er griff von hinten Haram bin Malhan an und aus seinem Nacken strömte Blut hervor. Er nahm dieses Blut in seine Hände und sagte: Ich schwöre bei dem Gott der Kaaba, ich bin erfolgreich, ich bin erfolgreich. Ich schwöre bei dem Gott der Kaaba, ich bin erfolgreich, ich bin erfolgreich. Und danach wurde auch sein Freund getötet,
Beide starben den Märtyrertod und die 70 Menschen wurden fast alle getötet, die Muslime, außer ein oder zwei Muslime, die übrig blieben. Als man diese Menschen tötete mit Betrug und mit dieser Tyrannei, sagten die Menschen: O Allah, nimm unser Opfer an und gebe Nachricht dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was mit uns geschieht. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah von Gabriel alaihi salam, Gabriel alaihi salam überbrachte ihm das Salam dieser Gefährten und sagte, dass sie den Märtyrertod gestorben seien. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu seinen Gefährten, dass diese umgebracht worden sind. Und er war sehr betrübt und hatte tiefen Schmerz und Kummer deswegen. 30 Tage lang betete der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegen diese Stämme: O Allah, diejenigen, die diese Tyrannei begangen haben, kümmere du dich um sie. Nimm du dich ihrer Situation an. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nannte diese Märtyrer großartige Märtyrer. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt über dieses Ereignis: Liebe ist eine Sache, die alles andere blind werden lässt. Wenn jemand einen anderen liebt, dann tut er alles für seinen Geliebten. Dann nannte der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam ein Beispiel aus der Welt und sagte, dass eine Frau verliebt war und ihr wurden Schmerzen zugefügt. Die Leute schlugen sie und sie sagte: Nein, ich spüre nur Gutes. Wenn falsche Lieben sogar in der Lage sind, lügnerische Lieben in der Lage sind, Leid zu ertragen, wenn das die Welt auch macht, dann sollt ihr doch darüber nachdenken, dass jener, der Gott liebt über alles und bereit ist, für ihn zu sterben, wie sehr wird er denn in den Schmerzen und im Leid, das er erfährt, Genuss erlangen? Die Gefährten sagten über die verheißene Messias, der verheißene Messias sagte über die Gefährten: Schaut doch auf die Gefährten, wie viel Leid ihnen zugefügt wurde in Mekka, welche Schmerzen sie erleiden oder dulden mussten. Nicht nur Männer, sondern einige Frauen, muslimische Frauen, wurden so sehr tyrannisiert, dass man erschaudert, wenn man darüber hört. Was war es, das diese Menschen standhaft blieben ließ, an der Wahrheit festhalten ließ? Es war die Quelle des Genusses, welche aus ihrer Brust floss. Dann sagt der verheißene Messias Islam, erzählt ein Beispiel, dass es über einen Gefährten heißt: Als seine Hand abgeschnitten wurde, sagte er: Ich mache Wusu. Und als man seinen Kopf abschneiden wollte, sagte er: Ich mache Sajda. Und er betete: O Allah, bringe die Nachricht dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was mit mir passiert. Der heilige Prophet war in Medina. Gabriel sagte: Assalamu alaikum. Und er antwortete: Alaikum assalam. Und Gabriel al-Islam erklärte ihm, was passiert war. Der verheißene Messias sagt, dass dieser Genuss einem dazu verleitet, dass man bereit ist, wie ein Wurm zu sterben. Wie dieser Sahabi gesagt hatte: Ich habe den Gott der Kaaba erlangt. Ich habe den Höhepunkt der Liebe erlangt. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam: Selbst größtes Leid ist für den Gläubigen ertragbar und er ist bereit zu sterben. Genauso, wenn man jemandem sagt, du sollst
ein Christ werden und sonst wirst du sterben. Was wird er dann sagen? Wird er bereit sein zu sterben? Oder wird er bereit sein, ein Christ zu werden? Wenn er bereit ist zu sterben, dann ist er ein wahrer Gläubiger und kein Kafir. Und bei solchen Schwierigkeiten gibt es einen Genuss für die Gläubigen. Schaut doch, wenn dieses Leid kein Genuss wäre, dann würden die Menschen doch nicht diesen Genuss ertragen oder dieses Leid ertragen, die Propheten und die Gefährten. Die heilige Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat eine solche Kraft in den Gefährten erweckt, dass sie selbst beim Sterben sagten, wie wir eben gehört haben, wir schwören bei dem Gott der Kaaba, wir sind erfolgreich. Wir haben Gott erlangt. Das waren die Menschen, die gute Werke taten, als gegen sie Tyrannei begangen wurde, waren sie bereit, Opfer zu erbringen, statt selbst Tyrannei zu begehen, wie heute einige Menschen vorgehen, einige Gruppierungen, und sie sagen, dass sie Märtyrer sind im Namen des Islam. Das waren nicht die Menschen. Diese Menschen bekämpften nur Tyrannei. Sie wollten nicht Tyrannei verbreiten, sie bekämpften Tyrannei. Hazrat Abdullah bin Amr war ein Ansari-Gefährte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und über ihn wird berichtet, dass er bei der Schlacht von Uhud seinem Sohn sagte, ich werde als erster den Märtyrertod sterben. Und vielleicht hatte er einen Traum gehabt oder Allah hatte ihm das vorhergesagt. Und er sagte, nach meinem Tode sollst du auf deine Schwestern achten, also auf meine Töchter. Und ich habe etwas Schulden bei einem Juden, gebe ihm dieses Geld zurück, wenn du Einkommen hast. Das war die Liebe zu Allah und die Gottesfurcht, die Reinheit dieser Menschen, die Bereitschaft, die Rechte der anderen zu erfüllen. Er ging in den Krieg und kümmerte sich nicht um sein Leben, sondern war glücklich darüber, dass er der erste Märtyrer sein wird. Er hatte nicht die Furcht, dass er junge Mädchen hat, junge Töchter hat, für die er arbeiten muss. Er vertraute auf Allah und dann ermahnte er seinen Sohn, dass du nun als der Zuständige des Hauses diese Pflichten erfüllen musst und auch auf deine Schwester achten musst. Und dann hatte er auch die Sorge, dass er die Schulden, die er genommen hatte, begleichen muss. Auch das tat er sofort. Er sagte, du sollst es nicht selbst machen, sondern inshallah wirst du durch das Einkommen nach meinem Tode das Geld bekommen, was du dann ihm zurückgibst. Ich möchte dich aufmerksam machen auf eine Pflicht des Islams, dass es wichtig ist, dass du verpflichtet bist, die Schulden zu begleichen, die ich habe, und erst danach kannst du dann nach mir mein Erbe bekommen. Du sollst erstmal von dem Erbe meine Schulden begleichen. Allah hat ihn so sehr gesegnet, diese Opferbereitschaft. Es heißt, dass der Sohn von Hazrat Abdullah, als er traurig war, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachdem er sein Beileid bekundete, ich möchte dir etwas sagen, was dich glücklich machen wird. Allah hat deinen Vater zu sich geholt, vor sich hingesetzt und sagte, du darfst dir wünschen, was du möchtest, ich werde dir geben. Hazrat Abdullah sagte zu seinem Herrn, O Allah, ich habe nicht alle Pflichten erfüllen können. Wie soll ich etwas wünschen? Er hatte einen so hohen Rang an Gottesdienst und Opferbereitschaft, trotzdem sagte er, ich habe nicht alle Pflichten erfüllt. Wie soll ich meinen Wunsch äußern?
es ist deine Barmherzigkeit und Segnung, die du mir gewährst. Dann sagte er, O Allah, wenn du nach meinem Wunsch verlangst, dann möchte ich dich bitten, dass du mich zurückschickst, damit ich wieder zu deinem Propheten gehe und wieder kämpfe und wieder einen Märtyrertod erlange. Allah sagte, ich habe bereits entschieden, wer einmal gestorben ist, der kommt nicht noch einmal zurück. Deswegen werde ich diesen Wunsch nicht erfüllen. Aber den Rang wirst du bekommen, den ein Märtyrer hat. Genauso Hazrat Amr bin Jammu, ein weiterer Gefährte, über seine Opferbereitschaft, heißt es, dass er aufgrund seiner Schmerzen im Fuß humpelte und hatte große Schmerzen. Deswegen hatten seine Söhne in der Schlacht von Badr ihm nicht erlaubt, mit teilzunehmen. Als aber die Schlacht von Uhud anbrach und die Feinde, die Muslime angriffen, die Ungläubigen angriffen, da sagte er zu seinen Söhnen, ihr könnt tun, was ihr wollt, ich werde nicht auf euch hören, sondern auf jeden Fall teilnehmen. Und er ging zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagte, meine Söhne möchten aufgrund meines Fußes nicht, dass ich teilnehme, aber ich werde auf jeden Fall teilnehmen mit ihnen in diesem Dschihad. Und er sagte, ich schwöre bei Gott, dass ich denke, dass Allah meinen Wunsch erfüllen wird und mir den Märtyrertod geben wird. Und ich aufgrund meines humpelnden Fußes das Paradies betreten werde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, du bist aufgrund deiner Behinderung nicht verpflichtet mitzumachen. Aber wenn es dein Wunsch ist, dein inniger Wunsch ist, dann darfst du teilnehmen. Und er sagte zu den Söhnen, lasst ihn teilnehmen. Hazrat Amr nahm an der Schlacht teil und betete, O Allah, gib mir den Märtyrertod und lass mich nicht erfolglos zurückkehren. Und sein Wunsch ging in Erfüllung und er verstarb in den Märtyrertod auf dem Schlachtfeld von Uhud. Das waren die Menschen, die in ihrer Aufrichtigkeit, in ihrem Glauben, in ihrer Überzeugung so vorangeschritten waren. Wir können jeden Sahabi sehen. Ihre Aufrichtigkeit und ihre Bereitschaft für Gott zu sterben war jederzeit da. Hazrat Abu Talha war ein Ansari-Gefährte, der ein berühmter Bogenschütze war. Auch während des Badr-Kriegs zeigte er große Fähigkeiten in seiner Bogenkunst. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, gib Talha alle Pfeile, und er war sehr schnell im Bogenschießen. Während der Schlacht von Uhud hatte er die Möglichkeit, ein Schutzschild vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu sein. Hazrat Talha hatte seine Hand vor dem Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelegt, aber dieser Ansari, Hazrat Abu Talha, war ein anderer Gefährte, der auch ein Schutzschild des heiligen Propheten wurde, voller Tapferkeit sein Vorbild zeigte, furchtlos war, auf den gefährlichsten Gegenden stand während des Krieges, damit die Feinde, die den Islam vernichten wollen, bekämpft werden, damit auf der Welt Friede etabliert werde. Wie ich gesagt habe, diese Menschen haben nicht gekämpft, um Tyrannei zu begehen, sondern als die Feinde angriffen, waren sie nicht feige, sondern waren tapfer, haben Tapferkeit gezeigt. Und für das Wohlgefallen Allahs haben sie alle ihre Fähigkeiten aufgewandt. Der verheißene Messias a.s. sagt,
Wenn man von Gott erfährt, dass etwas passiert, dann wird es passieren. Nichts kann einem daran hindern. Allah sagt, wenn ihr auf meinem Wege gehen werdet, dann werdet ihr großen Erfolg haben. Jemand, der voller Aufrichtigkeit einen Schritt macht, Gott ist mit ihm. Wenn der Mensch krank ist, dann vergeht seine Krankheit. Schaut doch auf die Gefährten. Das Vorbild der Gefährten ist derart, dass sie ein Beispiel für alle Propheten sind. Sie waren wie Ziegen bereit, geschlachtet zu werden. Und ihr Beispiel ist so wie das Beispiel des Prophetentums, das seit Adam vorangeht. Sie waren wie Propheten. Und seit Adam sehen wir dies. Aber, sagte der Messias, die Gefährten haben diesen Glanz noch weiter leuchten lassen. Sie haben nicht nur durch Wissen, sondern auch durch Tat den Glanz dessen gezeigt und gezeigt, was es bedeutet, aufrichtig zu sein und treu zu sein. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Jesus verkauften seine Jünger sogar indem sie 30 Rupien annahmen. Und es heißt, dass die Jünger sogar nicht überzeugt waren von der Wahrhaftigkeit von Jesus. Und sie wollten schauen, ob er wirklich wahrhaftig ist oder nicht. Das zeigt, bevor sie von Gott gesegnet wurden, waren sie nicht einmal solche, die überzeugt waren von der Wahrhaftigkeit Jesu. Und man sieht aber kein anderes Beispiel als das der Gefährten. Das waren Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die beispiellos waren. Ihre Herzen waren voller Überzeugung. Und wenn man Überzeugung besitzt, dann ist man bereit, sein Vermögen zu geben. Dann, wenn es weiter wächst, ist man bereit, sein Leben herzugeben, wenn diese Überzeugung wächst. Diese Überzeugung entwickelten sie auch nur aufgrund der heiligen Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und dieses wuchs immer weiter. Die Gefährten und ihre alltäglichen Beispiele zeigten ihre Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sie suchten nach Möglichkeiten. Über Hazrat Abdullah bin Amr heißt es, dass er immer besorgt war darum, wie er auch unter gewöhnlichen Umständen Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Treue zu ihm zeigen konnte. In einer Überlieferung heißt es, dass er etwas Süßes, was bei ihm zu Hause gekocht wurde, seinem Sohn gab, um das dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu geben. Und als er zurückkam, fragte er seinen Sohn, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam irgendetwas gesagt? Er sagte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte gesagt, Jabir, hast du Fleisch gebracht? Und Hazrat Abdullah bin Amr sagte, möchte mein Herr, mein Meister, Fleisch haben? Und er schlachtete sofort eine Ziege und schickte es dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam betete für seine Familie danach. Und die Gefährten hatten auch Schwierigkeiten, Tabligh für ihre Familie zu machen. Wenn ein Sohn Muslim wurde und der Vater nicht, dann hat er Schwierigkeiten gehabt. Wenn eine Frau Muslim wurde und ihre Familie nicht, dann war sie unter Schwierigkeiten. Hazrat Amr bin Jamu, sein Sohn hatte schon vorher Bad gemacht. Der Vater war ein Götzendiener. Und als der Sohn gar keinen anderen Weg sah, machte er Folgendes, dass er
nachts den Götzen, den sein Vater verehrte, in den Müll schmiss nachts. Amr bin Jamul suchte es wieder auf und nahm es wieder zu Hause mit und war voller Wut und sagte, wenn ich weiß, wer das mit meinem Götzen gemacht hat, dann werde ich ihn bestrafen. Am nächsten Tag ging der Sohn wieder zu dem Götzen und machte das Gleiche. Und der Vater fand es wieder vor, irgendwo im Müll. Und einmal schmückte Amr diesen Götzen und legte ein Schwert dorthin und sagte zu dem Götzen, ich weiß nicht, wer mit dir dies tut, aber jetzt gebe ich dir ein Schwert, jetzt sollst du dich selbst beschützen. Als er am nächsten Tag wieder sah, dass der Götze verschwunden war, suchte er ihn und sah ihn in einem Müllhaufen, wo ein toter Hund auch vorhanden war. Und Amr wurde nachdenklich und sagte, dass jener Götze, den ich zum Gott gemacht habe, nicht einmal die Kraft besitzt, trotz des Schwertes sich zu verteidigen. Wie will er mich verteidigen und beschützen? Und er sprach den Götzen an und sagte, wenn du ein wahrhaftiger Gott wärst, dann wärst du nicht hier mit dem toten Hund in dem Hals. Deswegen lobpreise ich Allah, den Allmächtigen, der Gewährer von Versorgung ist und der Gerechte ist. Und es heißt, dass Amr bin Jammu der letzte unter den Ansar war, die den Islam annahmen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat eine tiefe Liebe zu den Gefährten und durch seine heilige Kraft hat er die Liebe der Gefährten zu Gott hergestellt und auch Gott gewährte ihnen direkt Lohn und Gunsterweisungen oder durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Auch darüber lernen wir. Hazrat Ubay bin Ka'b hatte auch einen besonderen Rang in seiner Bindung zu Allah. In Bukhari heißt es, dass einmal der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu ihm sagte, Allah hat mir das Gebot gegeben, dass ich dir den heiligen Koran rezitiere. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu seinem Gefährten, Allah hat mir geboten, dass ich dir den Koran beibringe. Und Hazrat Ubay bin Ka'b fragte, hat Allah etwa meinen Namen genannt? Jener Gott, welcher der Herr der Welten ist, hat er meinen Namen genannt und gesagt, du sollst mir den Koran lernen? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, er hat deinen Namen genannt. Und Ubay bin Ka'b fing an zu weinen aufgrund der Emotionen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam rezitierte Lam yakun allazina kafaru, die Surat al-Bayyinah vor ihm. Und als jemand später Ubay bin Ka'b fragte, dass sie doch bestimmt sehr glücklich waren, als sie dies hörten, da antwortete er, wenn Allah gesagt hat, ihr sollt glücklich sein, wenn ich euch segne, natürlich werde ich dann auch glücklich sein. Und Hazrat Ubay bin Ka'b hatte ein tiefes Wissen über den heiligen Koran. Einmal fragte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn, das habe ich vor 2-3 Wochen auch in einer Khutbah gesagt, welcher Vers des heiligen Koran ist der größte? Und er antwortete erst, Allah und sein Prophet wissen besser. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte ihn weiter, was meinst du? Dann sagte er, Ayatul Kursi ist vielleicht der größte Vers. Das hatte ich auch während der Khutbah über das Ayatul Kursi erwähnt. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war sehr glücklich darüber und sagte, O Ubay, möge Allah dein Wissen segnen. Das stimmt, das Ayatul Kursi ist
eines der größten Verse des Heiligen Koran, der erhabenste Verse. In einer Überlieferung heißt es, dass in dem Todesjahr des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit ihm den ganzen Koran las und mit der Erlaubnis von Hazrat Umar lehrte er den Menschen das Tafsir. Das waren die Gefährten, die in ihrem Rang so weit gingen. Der verheißene Messias ﷺ sagt, der Fortschritt passiert mit der Zeit und auch der Fortschritt der Gefährten, die Entwicklung der Gefährten geschah langsam mit der Zeit. Und er sagt, der heilige Prophet Muhammad ﷺ wollte seine Sahaba, seine Gefährten auf einem Höhepunkt der Entwicklung sehen, aber das war für eine gewisse Zeit vorgesehen. Das passiert evolutionär. Und die Gefährten erlangten etwas, was die Welt niemals vorher gesehen hatte. Der verheißene Messias al-Islam sagt über die Gefährten, wenn ihr die Zeit der Sahaba seht, dann seht ihr, dass sie sehr einfache Menschen waren, wie ein Geschirr, das sauber und rein ist, und so waren ihre Herzen, die aufgrund des Wortes Gottes leuchteten und frei waren von dem Rost des Egos. Qad aflaha man zakkaha hatten sie erfüllt. Dann sagte verheißene Messias al-Islam, die Gefährten haben so viel Aufrichtigkeit gezeigt und haben nicht nur sich von Götzendienst abgewandt, sie haben nicht Menschen angebetet, sondern in ihnen war keine Begierde für die Welt mehr vorhanden und sie sahen nur noch Gott. Sie bemühten sich voller Eifer darum, für Gott zu sein, und quasi war jeder von ihnen Abraham. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist wie ein Körper und die Gefährten sind seine Organe. Möge Allah uns die Kraft geben, den Rang der Gefährten zu verstehen und ihr Vorbild anzunehmen, und mögen auch wir unsere Aufrichtigkeit, unsere Treue erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر